Die Geschichte von dem Hute von Christian Fürchtegott Gellert. Das erste Buch. Der erste, der mit kluger Hand der Männerschmuck den Hut erfand, trug seinen Hut unaufgeschlagen. Die Krempen hingen flach herab, und dennoch wußte er ihn zu tragen, daß ihm der Hut ein Ansehen gab. Er starb und ließ bei seinem Sterben den runden Hut dem nächsten Erben. Der Erbe weiß den runden Hut nicht recht gemächlich anzugreifen. Er sinnt und wagt es kurz und gut, er wagt's zwei Krempen aufzusteifen. Darauf lässt er sich dem Volke sehen, das Volk bleibt vor Verwunderung stehen und schreit, nun lässt der Hut erst schön. Er starb und ließ bei seinem Sterben den aufgesteiften Hut dem Erben. Der Erbe nimmt den Hut und schmält. Ich, spricht er, ich sehe wohl, was fehlt. Er setzt darauf mit weißem Mute die dritte Krempe zu dem Hute. Oh, rief das Volk, der hat Verstand. Seht, was ein Sterblicher erfand. Er erhöht sein Vaterland. Er starb und ließ bei seinem Sterben den dreifach spitzen Hut dem Erben. Der Hut war freilich nicht mehr rein, doch sagt, wie konnte es anders sein? Er ging schon durch die vierten Hände. Der Erbe fährt den schwarz, damit er was erfände. Beglückter Einfall, rief die Stadt, so weit sah keiner noch, als der gesehen hat. Ein weißer Hut ließ lächerlich. Schwarz, Brüder, schwarz, so schickt es sich. Er starb und ließ bei seinem Sterben den schwarzen Hut dem nächsten Erben. Der Erbe trägt ihn in sein Haus und sieht, er ist ja abgetragen, er sinnt und sinnt das Kunststück aus, ihn über einen Stock zu schlagen. Durch heiße Bürsten wird er rein, er fasst ihn gar mit Schnüren ein, nun geht er aus und alle schreien, was sehen wir? Sind es Zaubereien? Ein neuer Hudo, glücklich Land, wo Wahn und Finsternis verschwinden. Mehr kann kein Sterblicher erfinden, als dieser große Geist erfand. Er starb und ließ bei seinem Sterben den umgewandten Hut dem Erben. Erfindung macht die Künstler groß und bei der Nachwelt unvergessen. Der Erbe reißt die Schnüre los, umzieht den Hut mit goldenen Tressen, verherrlicht ihn durch einen Knopf und drückt ihn seitwärts auf den Kopf. Ihn sieht das Volk und taumelt vor Vergnügen. Nun ist die Kunst erst hochgestiegen. Ihm schrie es, ihm allein ist Witz und Geist verliehen. Nichts, nichts sind die anderen gegen ihn. Er starb und ließ bei seinem Sterben den eingefassten Hut dem Erben. Und jedes Mal war die erfundene Tracht im ganzen Lande nachgemacht. Ende des ersten Buches. Was mit dem Hute sich noch ferner zugetragen, will ich im zweiten Buche sagen. Der Erbe ließ ihm nie die vorige Gestalt. Das Außenwerk ward neu, er selbst, der Hut, blieb alt. Und dass ich's kurz zusammenziehe, es ging dem Hute fast wie der Philosophie.